Hallo Mutti, ich möchte dir einen ganz lieben Blumengruß schicken, weil wir ja heute in Amsterdam bzw. gestern in Amsterdam waren und ich dir das jetzt nicht so ganz so schön machen konnte zum Muttertag, deswegen schicke ich dir jetzt einen lieben Blumengruß und alles Gute und du bist die beste Mutti da weg.